Grüezi zurück zu Fear 2. Weiter geht's. Wir müssen raus an die Oberfläche. Mal schauen, wo uns der Weg. Aha. Granaten werden wir brauchen. Dann schauen wir mal, dass wir irgendwie an die Oberfläche kommen. Hier waren wir fertig. Ich werde jetzt mal ein bisschen Gas geben. Mensch. Keine Ahnung, die wievielte Aufnahme das jetzt ist, aber jetzt erst sehe ich unten den Ausdauerbalken. Auch schön. Abschnitt 4. Zerstörung. Wow. Da müssen wir noch die Schlangenfaust suchen. Verdammt! Was war das? Da kam gerade eine enorme Energiespitze aus der Harbinger-Anlage rein. Mit Almas telästhetischer Signatur. Wohl eine Reaktion darauf, dass Sergeant Beckett geflohen ist. Die ist stinksauer. Leider hat sie wahrscheinlich gerade sämtliche Replikas in 10 Kilometern Umkreis geweckt. Ach du meine Güte. Mädchen, läuf nicht amok. Und wenn du amok läufst, dann nur mit Hirn. So, weiter geht's. Da war sie doch gerade, oder? Na, drehen wir mal das Licht auf. Schlösser zerstören. Ich glaub, das wird noch eine ganze Weile so gehen. Ich bin echt schon gespannt, wie die Geschichte weitergeht. Ach du Scheiße. Alter, ist das geil gemacht. Ah, ich muss ein bisschen Muni sparen mit ihr. Warte ein bisschen, wir haben ja noch die hier. Sag mal, Alma, was hast denn du da gerade gemacht, du Luder? Ja, ganz kapieren tu ich das jetzt nicht. Ja, bis ich diese Stelle kapier, wird's wahrscheinlich jetzt eine kleine Weile vergehen. Okay, der Kollege lädt nach, sehr gut. Nur will ich jetzt nicht zu viele Medikits verbrauchen. Uah! Ah, Medikit. Mal alles nachladen, was wir noch bei uns haben. Warnung, wir haben den Kontakt zu einigen Teams verloren, nachdem sie berichteten, Zivilisten mit auffälligem Verhalten gesichtet zu haben. Colonel Vanek rät allen Einheiten, den Kontakt mit Zivilisten zu vermeiden und sie auf Abstand zu halten. So, auf die Seite damit bitte. Dankeschön, Meister. Du sollst das auf die Seite schieben, Meister. Oh. Na, das kann jetzt heiter eiter werden. Was ist das? Ah, irgendwas. Irgendwas, was uns an unser Blechkleid will. Ich bleib mal bei der Kleinen. Wart a bissel. Wir können ein bisschen unsere Gesundheit tunen. Ich lauf hier mal durch. Mehr wie draufgehen können wir nicht. Nur versteh ich nicht ganz. Ach du Scheiße. Jungs, ich hab hier ein Problem. Ein großes. Aristide ist hier aufgetaucht mit einer Armacham-Fangemeinde im Gepäck. Ich glaube, sie will meine Hilfe, aber wenn sie herkommt, sind wir beide tot. Mist, wo bist du gerade? Gehen Sie zur Wade-Grundschule an Kreuzung Sycamore und Highland. So eine dämliche Tussi. Okay, Beeilung, wir müssen dort sein, bevor Armacham kommt. Ja, ja, so viel Zeit ist schon. Ich hab schon so viel Zeit verschissen heute. Confidential. Aber wie gesagt, aber die Atmosphäre ist saugeil gemacht. Ich ahne Böses, wir laufen mal ein Stück. Ich brenne lichterloh, das macht mich heute wieder froh. Burn, Motherfucker, burn. Hä? Da hinten ist er. Dieses Arschloch. Danke. Boah, macht das Spiel Laune. Medikit ist voll. Hier liegt Panzerung, auch sehr toll. Nein. Die ist ganz gut gegen die Kollegen. Ah! Scheiße, ich seh nichts mehr. Nein, ich helf dir nicht. Was war da? Irgendwas mit Tauschen? Uah! Lad noch, lad noch, lad noch, lad noch, lad noch, du Sack. Lad nach, du Primat. Jetzt hab ich auch die. Uah! Da hab ich auf die Panzerung nicht aufgepasst. Eieiei. Hinweis an alle Teams. Wir haben eine mögliche Schwachstelle bei den Power-Armor-Einheiten der Replika entdeckt, die hier im gesamten Stadtgebiet eingesetzt werden. Nach den Datenblättern haben die Prototypen eine unzureichende Abschirmung des Spannungskerns. Das macht sie anfällig für Stromunterbrechungen. Wenn keine XS-Schockgranaten vorhanden sind, kann man versuchen, Elektrotransformatoren zu beschießen, wenn sich die Power-Armor-Einheiten darunter befinden. Okay. Ach du Scheiße, Power-Rüstungen. Das wird ja immer besser. Toll, Kenny. Okay, da müssen wir jetzt ein bissel gediegener vorgehen. Oh, fairer Speicherpunkt, der ist fair. Na, keiner da, der dir helfen will, ha? Sehr gut. Okay, eins nach dem anderen. Wir werden das Kind schon schaukeln irgendwie. eins muss man dem Spiel lassen. Es hält, was es verspricht. Müssen wir hier weiter oder hier weiter? Ah, da drüben ist Rüstung oder Medikit. Brauchen wir. Wenn wir jetzt noch mit Power-Rüstungen es zu tun bekommen. Wow. Wart a bissel, haben wir nicht noch eine irgendwo? Die behalten wir uns mal vorsorglich. Okay, wo müssen wir jetzt hin? Ab und zu ist das Leveldesign ein bisschen verwirrend, aber ich glaub, da waren wir schon, gell? Ja. Es erinnert wirklich ein bisschen an Black. Ah, hier entlang, glaub ich. Hä? Da oben ist ja ein Loch. Also na, von dort bin ich ja gekommen. Hilfe, ich bin verwirrt. Hilfe, Hilfe. Oder müssen wir in den Gang, wo uns diese beiden Trotteln grad beschossen haben? Das kann natürlich auch sein, man weiß es nicht genau. Aber wir werden's einfach mal probieren. Au! Doch, wir müssen hierher. Griffin hier. Ich bin gleich beim Stadion, aber der Schaden ist sehr groß. Ich werde... Wartet mal. Halt! Warte! Komm zurück! Was ist los, Tom? Eine Frau. Mit ihr stimmt was nicht. Ich glaube, sie braucht Hilfe. Ich folge ihr. Das bedeutet nichts Gutes. Lass mich raten, ich muss hier jetzt hinein. Toll, Kenny. Eine Frau. Mit ihr stimmt was nicht. Ich glaube, sie braucht Hilfe. Ich folge ihr. Aber wie kann ich das abschalten? Ich muss ja da vorbei irgendwie. Wart a bissel. Also ganz kapieren tu ich die Stelle jetzt nicht. Ah! Raketenwerfer. Jetzt wird's unangenehm. Wow. Oh, da hat's ihm die Socken ausgezogen. Aber ich hab nichts mehr. Da ist irgendwo so ein Anus. Wo ist dieser Trottel? Wo ist er? Feindkontakt! Da war noch was. Weißt, und die Musik macht's ja nicht besser. Jetzt schau ich nur grad. Eine Rakete noch. Nicht gut. Hä? I don't understand. Naja. Eine Frau. Mit ihr stimmt was nicht. Ich glaube, sie braucht Hilfe. Ich folge ihr. Weg mit der Pistole. Wow. Da hätt ich mir diese eine Rakete gespart. Da war etwas. Alter, wie kann mich der sehen? Drecksau. Ich spar mir die Raketen. Ah. Benötigen die Schockgranaten. Da war doch noch so ein Teil. Besiegen Sie die Power Armor Einheit. Toll. Hey, hey, can we get from strength to strength?